Der Max und ich sind zusammen in Zürich. Wir sind am Event von Sony zur neuen Sony FX5. Hey, ich konnte es mal an einem Stück sagen. Max, was gefällt dir am besten zur neuen Sony FX5? Also auf der einen Seite, dass du jetzt den Sucher hast, den du dran stecken kannst, den du auch hochklappen kannst. 5K Videoaufnahme. Allein dieser Riesenmonitor, den du jetzt dran hast, ist ein mega Erfolg. Die Triple ISO finde ich. Triple ISO ist richtig nice, gefällt mir sehr gut. Wir haben gar nicht über OpenGate geredet, weil es hat so viele neue Features, dass wir es gar nicht wissen, was es alles gibt. Richtig, also OpenGate hast du dabei, du hast einen neuen Akku dabei. Auch durch Updates, die sie jetzt schon angekündigt haben, wird diese Kamera einfach der Bringer sein für Videografen. Also der Akku ist der gleiche, der im neuen A7R6 drin ist. Das heisst, er hat leider gewechselt, nicht der gleiche wie der A7 V. Das ist aber egal, weil er ist viel besser und die Kamera hat massiv viel Leistung. Und darum braucht es einfach den neuen Akku. Alleine eben OpenGate ist ein Thema, das ist natürlich ein mega Stromfresser. Triple ISO möchte ich aber schnell darüber reden, weil das ist richtig nice. Ich hatte FX3 gehabt. ISO 800, ISO 12800 ist halt wirklich ein grosser Sprung. Also bei mir hat es Situationen gegeben, ich habe in ISO 12800 gefilmt, aber einen ND-Filter drauf gehabt, weil ohne ND-Filter mit ISO 800 ist es zu dunkel gewesen. Und jetzt mit ISO 4000 zwischen, Triple ISO, ich bin richtig gespannt, wie dort die ISO-Performance wird sein auf ISO 4000. Also mir wird das Leben erleichtern. Ich glaube, den meisten wird das leichter fallen. Und was halt auch noch geil ist, für die, die alle das Sony-Menü so lala finden, ist das neue Menü. Da wirst du es einfach viel einfacher haben, schnell das auch einstellen zu können. Es sieht richtig nice aus. Vor allem eben, das Display ist nicht viel grösser, aber es ist breiter. Es hat einfach besser Platz. Man kommt einfach besser drauf zu Schlag. Es ist richtig nice. Ja, also ich liebe sie jetzt schon. Sie kommt Anfangs August. Mitte August. Irrtum vorbehalten. Anfangs Mitte August. Sie kostet mit dem XLR-Handle, also das, was ihr schon kennt, kostet sie 5100 UVP. Das ist UVP. Man kann dann den OLED-Sucher haben. Das ist OLED-Sucher, richtig? Genau. Habe ich so richtig gelesen? Und der kostet 650 Franken dort irgendwo drumherum. Also das ganze Set kostet unter 6000 Franken, was grundsätzlich echt nice ist. Ich finde es super. Also wenn, kaufe ich sie mir vielleicht doch. Wenn ich jetzt anfange zu filmen. Dann gehen wir zusammen filmen. Hey, Sehr gern. Bis zum nächsten. Ich werde noch ein bisschen mehr über die zeigen, weil Sie ist geil.